Wie alt ist dieser Hund? 4,5 Monate. Okay. Es ist nur wegen dem Alter so klein oder ist das Es eine ist Hund? ein Chihuahua. Ja, Chihuahua. Okay. Chihuahua, Ja, genau. ja. Das ist die kleinste Hunderasse, die es gibt. Kleinste Hunderasse Ja. in der Welt. Ja, Chihuahua. Chihuahua Chihuahua. geschrieben. Aha, okay. CH. Ja. Ja. Von welchem Land ist das eigentlich? Man sagt ursprünglich Mexiko. Mexiko. Man sagt. Mhm. Und der würde nicht größer werden. Doch, sie ist erst 4,5 Monate. Ja, ja. Sie wächst jetzt schon noch. Sie ist 1,5 Kilo. Ja, okay. Und sie wird vielleicht 2,5 Kilo etwas. Okay, okay. Aber der hat irgendwelche bestimmte, aha, muss nichts nehmen, diese. Hat es welche bestimmte, speziell, ja, Eigenschaften? ja. Oh, das weiß ich jetzt gar nicht so. Ein bisschen ja. Frage ich mal umgekehrt. Ja? Warum in europäischen Ländern fast jeder Mensch, fast jeder eine Hund die dabei haben, wenn die laufen, wenn die mögen, was sehen Sie mal da, jetzt kommt noch eine, wenn die alleine laufen gehen, eine Hund ist dabei. Was ist das Hintergrund? Gut, Hunde haben wir schon lange, die gehören eigentlich zu den Familien. Okay. Viele Menschen wünschen sich einen Hund. Ja, Alleinstehende Menschen finden eben, dann ist kein menschlicher Partner, sondern ein so, Hundepartner. das ist ein Grund, was ich... Und seit dem Lockdown Ja, letztes Jahr ja, ist das noch viel mehr in geworden. Anführungszeichen Okay. schlimmer geworden. Ja, Jetzt, Fühlt es kalt oder ist es aufgeregt. aufgeregt? Okay, okay, Sie okay. ist noch jung und da ist eine Sie haben auch Herde. Kinder? Nein, habe ich Keine nicht. Kinder. Deswegen haben Sie extra... Ja, ich habe viele gesundheitliche Gesundheit. Probleme. Okay. Und ich gehe gern spazieren. Okay. Und deswegen habe ich auch einen Kleinhund Okay. gewählt. Ich hatte schon einen. Ja. Auch, das war aber Zufall, ein Ja. Chihuahua. Ja, War aus dem Tierschutz, ja. aus ganz schlimmen Verhältnissen. Aber sie starb letztes Jahr. Ach so. Hätten Sie bin ich nicht dabei gerne geblieben. gehabt, dass Sie anstatt Hund, dass Sie ein Kind aus Afrika oder so... Ich glaube, ich bin nicht gut als Nicht Mutter. gut. Ach Nein, so, okay. Glaube ich nicht. Aber dafür die Hunde müssen Sie auch viel Ja, arbeiten. ja, Das ja. muss registriert werden mit der Regierung und Ärzte besuchen regelmäßig, also wenn was ist. Es kostet Ihnen wie viel im Jahr? Ein Hund, also mit den Impfungen, Ja. ja 300-400 Franken schon. Im Jahr, Ja, im ja, Jahr. ja. Und das kommt Impfung. am Mann, also im teilweise. Mal das kommt, dann mal das kommt. Ja, wenn man regelmäßig impft und Kontrolle macht bei Tierarzt, Ja, ja. das kostet immer auch. Okay, jedes Mal privat bezahlen. Gibt Ja. nicht so. Nein. Und Sie, Es Sie gibt eine Versicherung, Ja, man kann eine ja. Versicherung machen Ja. oder ich mache es so, dass ich privat ja. immer Geld auf die Ah, Seite lege, okay. dass wenn sie mal operiert werden muss, das kann ich dann bezahlen. Was halten Sie von dem Familiensystem in Europa? Die Familien werden schnell brechen. Es kommt häufig Scheidung vor. Ja. Was denken Sie, warum passiert das häufig? Ich glaube, die Menschen sind nicht mehr bereit, miteinander richtig zu reden Okay. und Krisensituationen auszuhalten. Ja. Es ist heutzutage fast nicht mehr nötig. In Krisensituationen. Früher war's ganz. So, jetzt kommt noch eine große Hund. Ich bin gerade. Ja, Trotzdem nicht auf dem Arm behalten. ja, also, Ich will es nicht anfangen mit auf dem Arm. Ja, weil dann gewöhnen sie sich dran. Ja. Die sind da in Augenhöhe. Ja. Du bist aber wenn er am Boden liegt. Wenn er am Boden liegt, ja, du bist so eine Hübsche. ja. Kommen wir weiter. Ich habe nur einfach bei Ihnen deswegen, weil europäische Leute reden und welchen Lektion für die jüngeren Leute man hört. Ich denke, dass diese heutzutage mit dem Geld, das Geld spielt erste Rolle und dann die zweite ist, dass man hat große Wahl, weil wenn Sie jetzt Menschen kennenlernen
und irgendwo kleine Probleme gibt, man hat schon so viele Freunde, also kennengelernt, man sagt, ach, der ist besser. Und die, wo ich Partner genommen habe, der gibt mir Stress. Ja. Und das ist von Mensch her eine natürliche Sache, wenn Sie einen Mensch kennenlernen, wie wir reden Beispiel. Man weiß nicht die richtigen Realität oder richtige Gesichter. Und wenn man kennenlernt ein bisschen mehr, dann weiß man, ach, dieser Mensch hat das. Und dann hat man heutzutage keine, wie sagt man das, Geduld. Ja. Kein Geduld, keine Temperament. Man sagt, gut, tschüss, ich habe Geld, ich kann leben. Genau, das ist es. Ich denke, heute sind aber auch die Frauen viel unabhängiger. Unabhängig, ja, okay. Man ist nicht mehr so, früher war das ganz So ist es. normal. Genau, Die Frau war zu Hause genau, so ist es. und war vom Mann abhängig. Und Genau. wenn er böse war oder geschlagen hat, Ja, man musste. Genau, so Es ist es. ging auch gegen die Kirche, gegen Ja, den Glauben. Das genau. durfte man nicht. Genau, so ist es. Es war ganz schlimm. Meine Mutter beispielsweise oder meine Eltern, Ja. also meine Mutter war schwanger, bevor Ja, sie geheiratet ja, hat. ja, ja. Das war ein Tabu, das war gar nicht möglich. Nee, aber ich glaube, wie Sie gesagt haben. Dinge, das ist heute Was nicht halten mehr so. Sie davon? Ist das jetzt gut oder war das früher gut? Oh, den goldenen Mittelweg. Ja, Heute ist es besser, weil die Frau vielleicht oder auch der Mann ja, Hilfe findet. ja, Es gibt ja auch Männer, die geschlagen werden, Genau, die es so schlecht ist es. haben. Ja. Es gibt Anlaufstellen heute. Ja. Früher war das ein Tabu. ja, so ist das. Aber Sie, früher Ihre war- Privatmeinung, Ja. halten Sie, früher war gut, wo die Frauen ein bisschen unter Druck zusammenhalten mit Familie und war das gute Bild, Vorbild für die Kinder? Das war, ich denke, ja, das war so die eine Seite, eine Ja. gute Seite. Ja. Man blieb zusammen. Ja. Ähm, In schlechte Seiten, gute Seiten Genau. zusammenhalten, Genau. sagt man so Genau. in einem Ehepaar. Es ist ja inzwischen eigentlich Ja. nur noch ein Spruch, Ja, weil am Anfang so vor der Kirche oder vor dem Altar sagt Ja. man, ja, in guten und in schlechten Zeiten. Mhm. Aber was ist, wenn der Partner krank wird? Ja, ja. Nur schon das, wenn er, Ja, ja. wenn er gar nichts dafür kann. Oder wenn heute denke, hält es nicht mehr. Heute stimmt. ist das normal. Ja. Ich kenne eine Frau, die hat nach einem halben Jahr, ja, die hat vor der Hochzeit schon gewusst, dass Aha. das nichts ist. Aha. Sie hat trotzdem geheiratet. ja, ja. Ein halbes Jahr später hat sie sich scheiden Okay, lassen okay. und war nachher richtig stolz. Hm. Eine Frau mit Lebenserfahrung. Das ist wirklich so, wenn Sie das ganze Leben heulen und immer wieder mit Stress leben, obwohl die Kinder auch zusehen und auch damit leiden. Ich glaube, das ist irgendwie auch besser, dass man diese Situation distanzieren kann. Ja, Einfach ja, weggehen, ja. anstatt jeden Tag Ja. miteinander Stress. Okay, ich danke Ihnen für die Zeit. Ja, Vielleicht, bitteschön. ich danke. Ich habe ein bisschen mit Gespräch aufgenommen, Ja. nur für die jüngeren Leute, dass man davon lernt. Danke, tschüss. Hallo, morgen. Tschüss, tschüss। ले जी ये देख लिया आपने कि किस तरह ये जो जर्मन लोग हैं या ये जो यूरोपियन लोग हैं कैसे अपनी ज़िंदगी जो गुजारते हैं वो जब उनको ज़रूरत होती है एक बात करने वाला शख्स की या कोई तो वो क्या कहते हैं उसको कि एक कुत्ता पाल लेते हैं साथ जिसका उनको साथ मिल जाता है और फिर ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं पे जो बात की क्यों ऐसा होता है कि जो लोग हैं वो यहाँ तलाक देते हैं तलाक के बारे ये मुख्तसर सी बात हुई उसके साथ उम्मीद है कि जर्मन समझने वाले जो लोग हैं उनको समझ लग गई होगी अगर किसी को पूरी तरह नहीं लगी तो ये जो बातचीत हुई है उसका वो मैं आपको उर्दू में भी बता सकता हूँ बाकी आप साथ साथ आप शेयर करें